Wir waren nicht dabei. War sie nicht dabei. Ich war nämlich heute Nachmittag, ich war in Schombrohn im Tiergarten. Ich habe folgendes beobachtet dort. Horst, ein Lied, zwei, drei. Mein kleiner grüner Kattus steht draußen am Balkon. Holladrie, holladro, holladro. Ach herrlich, diese deutsche Luft. Das gefällt mir ausgezeichnet hier bitte, den völkischen Beobachter. Jawoll! Na, Horst, wesselst du eigentlich, dass ich einst an deutschem Bache einen Butt fing? Heilbutt! Heilbutt! Ich hatte ihn recht schnell am Haken. Kreuz. Ottern gab es auch zuhauf. Ich will aber zu den Elefanten. Ja bist du ruhig, du Bösterbieb! Der Elefant ist doch kein deutsches Tier! Ich hau dir gleich! Horst, wir zeigen dir heute den deutschen Tiergarten und auch die Befremdung, die hier bereits stattgefunden hat. Heu! Ha! Darf ich vorstellen? Eva Braun Peer! Horst! Da drüben! Eine deutsche Sau klettert rüber über den Zaun zu den asiatischen Warzenschweinen! Das darf doch nicht wahr sein, Kameradenschwein! Heidrich zu sehen tut weh! Du bist nicht von deutschem Blut! Anders als die deutsche Schnecke! Die werden nun besuchen werden im Fühler Hauptquartier und sie dort mit einem Volkswurm füttern! Ich will aber zu den Elefanten! Du blöder Piepf als wohl! Vaterland statt Elefant! Jawoll! Du blöder! Stimmst du bilist perquè den Menschen ganz runter! Deshalb, dieses Frege